Hallo und herzlich willkommen zur Bella Italia DLC Auslosung und hier sind auch schon eure ganzen Namen, also alle die hier mitgespielt haben. Ja, das habe nicht ich gemacht, das hat meine, meine, die Weihnachtsfee hat es gemacht, die hatte frei und hat sich mal hingesetzt und hat eure ganzen Namen da drauf geschrieben und hier mal in so ein Schüsselchen reingetan und ja, und das tun wir jetzt hier mal mit Lose, ganz klassisch auslosen, finde ich immer am besten, es gibt da im Internet verschiedene diverse Programme, wo man sich das rausziehen kann, aber das mag ich nicht, da bin ich kein Fan von, Lose sind einfach am besten und ja, gut, dann wollen wir einfach mal anfangen, also hier nochmal Bella Italia DLC gibt es jetzt hier, das ist die Auslosung und die würde ich jetzt hier mal kräftig, kräftig mal, also sind alle hier zusammengefaltet, hier mal, und dann nehme ich jetzt einfach mal eins, mal gucken, ob wir das jetzt hinkriegen hier, mal weg hier, mal gucken, ob da was drin steht, da steht ein Name drauf, da steht ein Name drauf, gucken, ob wir es anbieten können, guck mal hier, Sascha Kaiser, Sascha Kaiser, herzlichen Glückwunsch, du hast gewonnen, meine Fresse hier, da nochmal, Sascha Kaiser, du hast gewonnen, herzlichen Glückwunsch, du hast gewonnen, das Bella Italia DLC, freu dich jetzt und melde dich bitte bei mir, via Facebook Messenger, private Nachricht, was gibt es noch, YouTube Nachricht und hast nicht gesehen, also melde dich einfach bei mir und dann werde ich dir dementsprechend den ETS2 Key zukommen lassen, also hier nochmal, Sascha Kaiser, du hast gewonnen und den anderen, vielen Dank fürs Mitspielen und beim nächsten DLC werde ich wieder sowas veranstalten, weil ich finde es eine coole Sache, es macht Spaß, nicht nur für mich, auch für euch und der ein oder andere gewinnt halt dann, ne, ja, das war es eigentlich auch schon, danke fürs zugucken und, ähm, ja, bis bald und macht's gut, ciao und Sascha, melde dich, ansonsten geht es an jemand anders, tschüss. Bis bald, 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 bis bald